So, und weil der Akku leer ist, machen wir den ganzen Bums jetzt nochmal. Oder leer war. Also, ich bin gerade ein bisschen überrascht. Und zwar, eigentlich wollte ich die Tour in zwei Etappen machen, weil ich mir einen Marathon, also auf das geht's, aber 42,5 Kilometer, ich glaube, ein Marathon, habe ich mir nicht zugetraut. Bin ich ehrlich. Und darum bin ich ein bisschen verwundert, dass ich es jetzt doch in einer Etappe gemacht habe. Also ich kann es selber noch nicht ganz glauben. Meine Uhr ist irgendwo, glaube ich, Rorschach ist sie abgelegen. Also nicht abgelegen, einfach der Akku ist leer gewesen. Aber ich bin die Tour noch mit einer anderen App am Aufzeichnen, sodass ich euch dann gleich zeigen kann, wo dass ich genau durchgefahren bin. Eigentlich ist es mehr oder weniger Schweiz Mobilroute. Die Route 1, die national. Aber rückwärts. Ich hätte jetzt im Nachhinein hätte ich sie gescheiter von da nach Kreuzlingen gemacht, weil ich hätte so geilen Rückenwind gehabt. Gerade weil es so hure windig ist momentan. Aber egal. Ich habe es geschafft. Und ganz besonders danken möchte ich, Moment. Ganz, ganz besonders danken möchte ich jemandem, der anonym ist, wo ich aber weiss, wer das es ist. Soll ich jetzt die Initialen sagen? Ich sage jetzt einfach mal FS. Danke vielmals für deine Unterstützung. Dann der Alina, dann der Gami, am Marcel, am Dario, der Jasmin, der Simon, der Sabrina, der Linda, nochmal jemand Anonymem, wo ich nicht weiss, wer es ist. Ja, danke vielmals für eure Unterstützung. Und ich hätte nicht gedacht, dass ich es von Kreuzlingen bis hierhin in einer Etappe packe. Und ja, da machen wir nicht alles. Jetzt kommt auch noch ein Bus. Ja, danke, danke, danke. Ich weiss gar nicht, wie ich euch Danke sagen für den unglaublichen Support, den ich durfte erfahren. Und ich glaube, es wird nicht die letzte Aktion gewesen sein, weil jetzt bin ich on fire, bin ich ehrlich. So, und jetzt schaue ich, dass ich noch irgendwie Richtung Rheineck komme. Weil jetzt gehe ich nämlich mit dem Zug wieder heim. Weil auf St. Gallen, Leute, nehmt es mal nicht übel, das tue ich mir nicht an. Also, ich wünsche euch noch ganz schöne Ostern, wobei ich ganz sicher weiss, dass ich das Video nicht mehr rausbringen vor Ostern. Ach, wenn ich da rede. Ich wünsche euch noch ein Hammer-Tägli und danke, nochmal, danke, danke vielmals für eure hammergeile Unterstützung.